Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HS01. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Der Dyson HS01 ist bekannt dafür, dass er manchmal komische Geräusche macht. Diese Geräusche können auf verschiedene Ursachen zurückzuführen sein, wie zum Beispiel Ablagerungen in den Motoren oder ein defekter Luftstrom. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu schwerwiegenden Schäden am Gerät führen, was die Reparaturkosten erheblich erhöht. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, ein Tuch zum Reinigen und eventuell einen neuen Motor, falls dieser defekt ist. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Dazu entfernst du die Schrauben am Gehäuse mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit sie nicht verloren gehen. Nachdem du das Gehäuse geöffnet hast, prüfe den Motor. Wenn du ein Geräusch hörst, das nicht normal ist, kann das auf eine Fehlfunktion hindeuten. Um den Motor zu lokalisieren, folge den Kabeln vom Netzteil. Wenn du den Motor gefunden hast, kannst du ihn vorsichtig mit dem flachen Schraubendreher heraushebeln. Achte darauf, die angrenzenden Komponenten nicht zu beschädigen. Wenn der Motor festsitzt, wende nicht zu viel Kraft an, um ihn nicht zu brechen. Trenne die Kabel vorsichtig ab, indem du auf die Halterungen achtest. Wenn du einen neuen Motor hast, setze ihn einfach in die Halterung, schließe die Kabel wieder an und achte darauf, dass alles gut sitzt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schließe das Gehäuse und ziehe die Schrauben wieder fest. Stelle sicher, dass alle Schrauben festsitzen, um ein weiteres Klappern zu vermeiden. Teste das Gerät, um sicherzustellen, dass es nun leise läuft und keine komischen Geräusche mehr macht. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, empfehlen wir, den Dyson HS01 regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass keine Fremdkörper in den Luftstrom gelangen. Zudem ist es wichtig, die Filter regelmäßig zu wechseln und das Gerät gut zu warten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.